So, die wirft die Kürbisblüte. Mal sehen, wie lange sie hält. Ich bin gespannt. Montupinambur. Das ist schon ganz schön hoch. Gimbeere. Alles Kraut. Stachelbeere. Ein paar Minze. Sauber. Da. Eine ganz hoch hinaus. Auch Doppelkrönchen. Doppelkrönchen. Da ist ein Doppelkrönchen. Das duftet hier. Ach... Mein Bord! Doch nicht ganz abgefressen. Ah ja, mein kleiner Borritsch. Schön. Ich bin ja eigentlich immer schon satt, wenn ich meinen Garten durchwandert hatte, bin ich immer schon satt. Dann brauche ich eigentlich gar nichts mehr zu essen. Ah ja. Um.